Welcome back zu Let's Play Dwarfs. Ja, jetzt habe ich es richtig ausgesprochen. Wir fangen gerade wieder an und ich werde hauptsächlich Arcade Mode zocken. Auf Easy und da 15 Minuten. Weil ich hab's meistens schon im Easy nicht. Oh, Moment. Haben wir gerade irgendwo Eisen? Ja, haben wir. So, dann hol du dir da Eisen mal. So. Schon ein bisschen her, seit ich das letzte Mal gezockt habe. Dwarfes. Der Burg geben wir mal den Totenkopf. Hey, der Totenkopf. Okay. Der ist vergessen. Hey, du hast da einen vergessen. Egal. Der soll mal den holen. Gut, der soll auch mal da hin. Dann geht noch eine Tag da hinten abbauen. Jawohl. Super, ein leerer Raum. Dann hol du doch mal selbst dort hin und du gehst mal da oben go abbauen. Dann kommt der schon wieder neu. Du kannst doch heimgehen. Oder nein, du gehst mal da oben. Die Klingle. Jawohl, Geld. Die Klingle macht, dass der Krieger da wieder zurückkommt. Eigentlich, aber naja, manchmal haben sie nicht so viel Lust. Gut, es hat nicht so viel Gefahr in der Umgebung da oben mehr. Da wird schon 1, 2 Lava Dings drunter haben, sehr wahrscheinlich. Aufpassen da. Ja, gut. Dann geh du mal dort hinten. Du bist auch fertig. Du kannst mal dort hinten graben. Du kannst mal da hin. Und der Neue kann da hinten. Dann da. Okay. Gut. Ja. So läuft's mit den Dwarfs. Immer müssen sie alles unter Wasser setzen. So, dann ist er isoliert. Jetzt auch extrem viel gekostet. Ehrlich gesagt. Nein, ich will so durch. So. Dann den noch. Ja, du kannst den da noch holen. Und weil du da eh nichts zu tun hast, kannst du noch den holen. Und du kannst... Nein, du kannst... Ah. Vogel. Von einem Dwarf. Den da kannst du holen. Geld. Super. Yes, noch mehr Geld. Und du kannst grad noch da dort abbauen. Ist wieder ein neuer. Gut, du kannst da hin. Und du kannst da hin. Gold. Oh, da wird sicher einiges haben. Nützliches. Okay. Nein, nein, zurück da. Zurück. Gut. Angreifen. Jawohl. Angriff. Gut. Ja, da lasse ich mal ein bisschen rumbuddeln da. Du könntest schon mal irgendwie da runter oder so. Und du kannst mal da hinten. Und du da könntest go Gold abbauen. Genau, und du könntest die da noch erkunden. Du könntest da hinten gehen. Yes, man, geil. Noch mehr Treasures. Treasures, I like treasures. Solange es nicht Lava ist, ist alles in Ordnung. Gut, da pflanzen wir jetzt mal raus ein paar Sterne. Yes, 500 Squares. Was für eine Errungenschaft. Der geht jetzt gerade auch schon Level 5, nicht schlecht. Ha! Als hätte ich's vermutet. Nein, weg von da! Schnell! Ohne umbringen! Nein, Penner! Könnt go kriegern da! Das ist jetzt einfach voll unnötig, ja. Naja. Was kann ich dem kein Ding geben? Hm. Naja, macht, was ihr wollt. Gut, die opfern wir jetzt grad mal für das da. Ja, die lassen wir mal da ein bisschen rumbuddeln. Ja, du könntest da hinten das Gold abbauen. Der ist eh schon dran. Was ist denn da? What the fuck ist da? Naja, der wird's rausfinden. So, anscheinend sind wir im relativ ruhigen Umfeld. Hä? Ja, ihr könnt da mal ein bisschen go verteidigen da. Lava, Lava! Gut, Level 2. Schnell dahinter. Schnell, schnell, schnell. Da anbuddeln. Schnell, schnell, schnell. Los, los, los. Schneller, schneller. 1000 Squares! Yay! Bumm! Und das ist es gsi. Und jetzt darf man da wieder so schöne, schöne, hart verdiente Geld ausgeben. Zum die Lava-Dings da zu neutralisieren. Das Wasser müssen wir auch noch neutralisieren da. Bei dem wird uns jetzt grad der da helfen. Indem er da noch eins macht. Viel Spaß! Yeah! Es wird größer da. Du kannst da noch ein bisschen da wegbuddeln. Dann kannst du da noch, und dann da noch, und dann da noch. Die Stadt wächst, je größer das Feld ist. Yes! Treasures! Treasures! I like it. Oh mein Gott, hey, wohin gehst denn du? Da hinten wär guter Platz für einen Aussenposten. Kannst du da noch ein bisschen Gold abbauen? Bis jetzt läuft's gut, also ich kann mich nicht beschweren, oh mein Gott. Was machst denn du da unten? Ja, geh du. Geh du da go abbauen da. Du gehst mal die Höhle da. Du Level 5 könntest eigentlich da hingehen. Der könnte mal da hergehen. Der da oben müssen wir mal langsam erkunden da. So. Sehen, das wird größer. Zeit für einen Außenposten. Ja, du tust mir leid. Nein! Nein, also Level 5er. Du gehst jetzt schön heider. Schön high. Weg von da. Oh fuck, was ist denn da? Verteidigt da gefälligst. Jawohl. Gut, du bist der da, du bist ebenfalls der da, du bist ebenfalls der da, du bist ebenfalls der da, du bist ebenfalls. Ja, dann halt nicht, oh mein Gott. Du kannst da runtergehen. Du kannst da runtergehen. Du kannst auch gleich noch da holen da. Du kannst auch gleich da holen. Auch wenn ich nicht weiß, was da ist. Du kannst auch da holen. Du kannst den da holen. Und du kannst da holen und. Ah, unnötig. Du kannst da holen. Hey! Gib da da. Nicht folgen. Es ist ja irgendwie klar, dass du da nicht gehst, oder? Du kannst da holen. Du da könntest da holen. Oh, ein Boss, ein Boss, unser erster Boss. Unser erster Boss. Geil. Okay, jetzt weiß ich nicht. Ich glaube, man kann irgendwie so. Da kann ich sagen, alle, die ein Schwert haben, kommen da an. Genau. Lava, Lava. Tut mir leid. Toll, das ist so schlau gewesen. Ja, okay. Von da gehen wir dann vielleicht so da oben. So. Schön gewesen. Kannst du da noch ein bisschen Gurke abbauen? Jawohl! Kämpft! Yes! Wir haben den Boss umgebracht! Yeah! Wow, Level 4 und Level 5. Crap. Bringe den um. Der da. So geht da. Gesehen, der andere hat jetzt zwar schon Spezialrüstung, weil er Level 5 ist. Das High Level ist 20. Also das höchste Level. So, mache ich da noch zu da. Jawohl. So ist da verschlossen. Ist aber ein riesen Lavafeld gewesen, scheiße. Ja, du gehst noch da, hol da. Und die Musik ist doch auch so süß. Und wir haben noch 40 Sekunden. Da ist unsere Stadt. Wunderschön, wie ich finde. Beer, Beer. Ich weiß auch nicht, was das bedeutet, aber irgendwas wird es schon sein. Los, bau du da noch ein bisschen. Du kannst da noch ein bisschen. Nachdem du hast, kannst du da. Du kannst da noch ein bisschen. Ah, da können wir nicht grösser. Kack. Wow, der ist auch ein krasser Budler da. Der sieht auch anders aus, er ist Level 8. Gesehen, der macht zack zack und der gibt auch mehr Geld. Level 7 da. Ja, nicht schlecht. Jo, da ist es gsi. 214.000 Achievement, Lisimodo. Okay. Weiß nicht, was das bedeutet, aber wir schauen es noch rasch an. 214.000. Probiert uns natürlich steigern mit der Zeit. Jo, Achievements, wo kann ich da anschauen? Okay, easy. Da, 5 Minuten habe ich schon ein paar andere. Ja. Skirmish, wo sind denn da? Ah, Achievements, ja, die sind halt Steam-Side. Jo, ich danke fürs Zuschauen. Bis zum nächsten Mal. Hoffe, es hat euch gefallen. Da war es mit Dwarfs. Bye bye.